So, links läuft. Moment. Aufnahme läuft. Oh. Getroffen? Ja, dauert lange. Ja doch, das ist relativ heiß da vorne. Kopf runter. Hinterm Zaun. Wir haben das schon mal gemacht. Das Licht aufmachen? Hm? Und der filmt, solange du drückst. Denke ich mal. Normalerweise schon. Was hast du, ein 8 GB? 4 GB. 1,5 MB. Das muss doch eigentlich um die zu viel. Ja, Aber die normalerweise Licht, ja. Licht ungünstig. Also naja, Die scheißegal. sagen ja schon 50. Hast du noch einen? Die Stühle sind dazwischen. Nee. Ich glaub, geht nicht. Doch, wartet mal. Bleibt alle Ja, da, wo ihr seid. das geht. Alle hinterbleiben. Jetzt geht da keiner mehr hin. Das reicht. Das ist dick genug. Da hältst du das schon nicht mehr aus. Ist das ein Video? Ist das zu sehen? Besser zu sehen, wenn ich Weiß ich nicht. Nee, kann ich jetzt schlecht sagen. Tun kann ich jetzt nicht. Das ist nicht zu sehen da unten. Nee. Schneid mir den Bauch die ganze Zeit. Was hier, Ebi? Ja, pass mal auf, erschreck dich mal nicht, wenn gleich knallt. Das machst du auch immer. Du bist so gemein. Ja, du bist. Das ist Ja, Entschuldigung, mach ich so was. Boah. Ich muss stillhalten. Ich kneif so richtig schön rein. Das ist cool. Ich hab's so richtig schön. Hallo? Ich bin der Schönheitschirurg. Doch. Du schnappst die Schere. Das sind mindestens Und 200 fett Grad. ist das Ja, Fettgewebe. das mal reicht. Aber das macht die Buddel ab. Nein. Hm, weiß noch nicht. Da passiert doch gar nichts. Das ist doch ein Schuss in Ofen. Jetzt brauchen wir einen ganz langen Stopp. Wer hat das eben gesagt? Melina. Leben. Todesmutig? Leben. Bleibt alle da, wo ihr seid. Jetzt haben wir also viel. Ja, so. So Zeit, sonst auch. Deine Alte ist so dumm. So richtig schön lecker. Jo, schnipsi, schnapsi, Schere. Vom Meister Kannst du mal das Handy weiterhalten? Wo ist ein Handy? Hier oben. Ich denke, das ist deine Kamera. Was Ja, weiß ja. ich, dass das ein Handy ist? Ich habe mich heute so über dieses Oder Rainer. Pissding, ich könnte das schon in die Rainer. Flammen werfen. Das ist doch kein Handy, das ist ein Spielzeug. Und da passiert doch nichts. Nein, ja, nie, bleib unten mit Da dem Kopf. steht- Bleib unten mit dem Kopf. Da steht meine Flasche Rotwein. Guck mal, irgendwie habe ich eine Kamera. Und das ist bestimmt das Akku hier. Du nimmst den Kopf runter. Wenn das Ding knallt, dann die andere kam auch. Ja, nee, kann er. Also, dass er in die Richtung losfliegt, wo er gerade steht. Wo ist denn die? Zeus, komm her. Zeus, hierher. Zeus, Komm her. sonst bist du ein Hund ohne Fell. So. Ja, Eine, bitte. das sollte reichen. Tschack, bumm, puff. Kapau. Kapau. Kapau heißt das. Kaputt Ruhig. heißt das. Alle weg oder nicht? Was du da? Polizei jetzt. Mittendrin, du hast du richtig reingeschoben in die Blut. Rainer, nimm mal das Handy. Nimm mal das Handy. Ah, ich muss pissen. So, ich muss... Ich brauch nichts machen? Nee. Ich muss pissen und dann macht das Peng. Und das war's schon. Ach, ehrlich? Ja, die ist aufgerissen. Du siehst jetzt brennt das Gas. Was ist das denn? Das muss der Deckel, das muss... Eine habe ich noch. Und das war's denn. Gib mir her, Patrick. Ja, du schmeißt Lacht noch ja rein. wohl. Was ist das für ein Scheiß Hast du hier? noch so eine? Wie? Mama. Relativ voll, aber... Leuchte mal, ich muss gucken. Oh. Ah, Hast du da reingeworfen? Eva? super, nein. Pass auf. Tschack! Top. Detlef, die liegt acht rein. Nee, zu spät, liegt schon drin. Das war's schon ganz. Da hätten wir auch sitzen bleiben können. Glatze inbegriffen. Nee, muss jetzt langsam mal was kommen. Du hast die gut gezielt. Ey, echt.
Da brennt nichts. Nee, das sind die Hölzer oben drauf, aber die andere liegt quer unten. Siehst du? Das ist die neue. Ja. Oh! Au! Peng! Super. Schön dumm. War da noch was drin? Schönes- Das ist schon direkt Schule, aber Schönes Volumen. Gut, kannst du ausmachen. Das Ding ist drauf. Mhm.